10? Und 10, 11, okay. Es gibt noch einen Song, den ich natürlich jetzt vor euch singen möchte. Und ich möchte, dass ihr ihn aus vollem Hals mit mir mitsingt. Ich glaube, ihr wisst noch gar nicht. Ihr wisst es noch gar nicht. Wie schön ihr seid! Was es mit dir macht, doch wenn du lachst, kann ich es sehen. Teili. Ich seh dich mit all deinen Farben und deinen Namen hinter den Mauern. Ja, ich seh dich, lass dir nichts an, nein, lass dir nichts an. Weißt du denn gar nicht, wie schön. Stolz und deine Wut, dein großes Herz, dein Löwen. Ich liebe deine Art zu gehen, deine Art mich anzusehen, wie du deinen Kopf zur Seite legst, immer siehst, wie es mir geht. Du weißt, wo immer wir aussehen, dass ich dein Zuhause bin. Was das mit mir macht, wenn du jetzt warst. Thank you.
Nee, also wenn, dann jetzt. Ja! Wie, was macht ihr denn da? Ich dachte, wir machen ein Foto. Wie jetzt? Mit allen Berlinern, mit der ganzen Mutterstadt. Und so mit all euren Händen, noch nicht, wartet. Wenn sobald sich meine Rentnerband hier irgendwann mal hingestellt hat. Ja, so rum, natürlich. Jetzt haben wir das Leute nicht drauf, Leila. Humor. Setz dich mal hin. Dann sehen wir die Leute nicht. Auch Ben Specki. Ich hab sie gar nicht. Okay, 1, 2, 3! Hast du es, Jensen? Gut. Wunderbar, dann kriegt ihr noch einen. Ich würde euch echt gerne mal kurz meine Band vorstellen, ehrlich gesagt. Zugabe? Wer hat das gesagt? Summer, bist du das? Eine Stellwerkerin, du. Was? Okay, also. So. Also. Gut, ich glaube, wir haben noch einen. Findet ihr noch gut? Same boat.
runter. Hier gibt's ja keine Treppe. Warum gibt's keine Treppe? Ich will auch zu euch runter. Ich glaube, Stage Diving funktioniert nicht. Ich glaube, Stage Diving funktioniert nicht. Das ist so weit. Es ist so weit. Zum Glück ist Jensen hier.
die Sänger hier unterwegs in Berlin. Unentdecktes Talent. So, den nächsten Song habe ich mir für einen ganz bestimmten, besonderen Moment aufgespart. Für fast ganz am Schluss. Das Schönste kommt immer zuletzt. Und hier kommt der Song für meinen König. Das Meer.
hier keine Bäume. Meine Säune kann ich nicht. So, ihr Lieben, ich möchte euch jetzt schon mal danken für den wunderschönen Abend. Und bevor ich euch jetzt in die Nacht entlasse, möchte ich einen Song für euch singen, der mir sehr am Herzen liegt. Und den ich geschrieben habe als Mutter von drei Kindern, als Frau in dieser heutigen Zeit und als Mensch, der in einem Land geboren ist, in dem alles sicher ist. Ich singe diesen Song für euch, aber ich singe diesen Song auch an mich selbst. Wenn du gibst, wenn du liebst, wenn Mut dein